Old Spirit kommt heran, geht hinein. Fahne geht nach oben und die Boxen auf für das zweite Rennen. Das Feldformiert sich, am schnellsten auf den Beinen ist hier Admiral gewesen, gemeinsam dann mit Donna Rubina. Dann geht es weiter mit Mirage, dann folgen die Nächsten, das sind Be My Star, dann Mighty Mix und ganz hinten erkennt man die Programm Nummer 4, Fabakasi. Davor galoppiert noch Old Spirit, das Achterfeld gleich zu Beginn des Dobritzer Bogens. Den Weg weist hier Donna Rubina, führt hier gleich mit zwei Längen Vorteil. Gut dabei ist hier auch All of the Lights, das Außen auszumachen, innen flackiert von Admiral. Dann Mirage, gemeinsam mit Be My Star, etwas Luft dann zu Old Spirit. Die Nächsten sind dann Mighty Mix und schließlich die 4, Fabakasi. Das Feld jetzt kurz vor reichen der Geraden, jetzt noch bis zur Linie, 500 Meter in der Spitze. Dresdner Interessen mit Donna Rubina, außen dann All of the Lights, das Feld jetzt in der Geraden. All of the Lights greift jetzt an, gemeinsam mit Admiral, gut dabei. Mirage noch im Augenblick nicht weiter zu sehen, im Augenblick auf Platz 4. Vorne jetzt All of the Lights mit Donna Rubina, zwischen beiden kämpft hier Admiral. Jetzt kommt auch Mirage ins Rollen, gemeinsam mit Be My Star, bis zum Pfosten noch 150 Meter vorn. Donna Rubina, Donna Rubina, Donna Rubina hier auf dem Weg zum Sieg. Mit Migi Kadedu gewinnt das Rennen, zweites Pferd wird dann Admiral. Dann Mirage vor All of the Lights, dann geht es weiter mit Be My Star. Luft dann zu Fabakasi, dann Mighty Mix und schließlich auch der Gast aus Tschechien Old Spirit. Likes, das Feld jetzt in der Geraden. All of the Lights greift jetzt an, gemeinsam mit Admiral, gut dabei. Mirage noch im Augenblick nicht weiter zu sehen, im Augenblick auf Platz 4. Vorne jetzt All of the Lights mit Donna Rubina, zwischen beiden kämpft hier Admiral. Jetzt kommt auch Mirage ins Rollen, gemeinsam mit Be My Star, bis zum Pfosten noch 150 Meter vorn. Die Reihenfolge vorläufig für das zweite Rennen, Freiberger Brauers Cup. Ein Rennen für den Derbyjahrgang, Rennstrecke war 1400 Meter lang. Es siegte die 6, Donna Rubina, der Siegreiter.